Schick dieses Video an eine Person, die dich in der Nacht immer wach hält, weil sie so laut schnarcht. Denn wir haben 3 Tipps gegen Schnarchen. Nummer 1 nennt sich Zungenpressen. Die Stärkung der Zungenmuskulatur verhindert nämlich das Zurückfallen der Zunge im Schlaf. Nummer 2, Kieferdehnen. Diese Übung dient der Lockerung und Kräftigung der Kiefermuskulatur. Das fördert eine entspannte Haltung des Unterkiefers bei Nacht. Und Nummer 3, Hals- und Kehlkopfmuskulatur kräftigen. Das hält die Atemwege offen. Wie genau diese Übungen durchgeführt werden, findet ihr in dem Link in unserer Bio.